Christi zurück zu Fear 2. Wir müssen weiter aus dem weißen Ring heraus. Kurzen Augenblick. So, das war das, das war dies und das war jenes. So, bisschen mal kurz nachladen und weiter geht die Reise im Kampf gegen Alma und sonstigen Individuen, die hier so herumklamustern. Sollte das Ganze hier etwas länger dauern, du siehst eh warum. Warte mal. Nee, waren wir da unten nicht? Ich weiß ja gar nicht mal, wo. Wieso läuft er an mir vorbei? Kapier ich nicht. Naja, wir werden schon sehen, wo uns die Reise noch hinführt. Aha. Hallo Schatten. Da macht er doch glatt einen Rückwärtssalto Mortale. Wie gesagt, irgendwas hat das Spiel. So, jetzt schauen wir hier mal durch, ob wir hier was finden. Boing. Shit, ich hab bald keine Muni mehr. Da müssen wir irgendwo zusammenklauben, die Muni. Hier. Nee. Ja, da hab ich auch keine Muni. Was ist das? Wir machen so. Panzerung voll. Und weiter geht's. Weiter geht die Reise. Boah. Hier ist das dreckige Luder. So, mal nachladen, Junge. Junger Mann. Kann man hier was drücken? Nö. Hier, liegt hier noch Munition? Nö. Schade. Ja, wie gesagt, irgendwas hat das Spiel, was mich so ein bisschen in seinen Bann zieht, wie man so schön sagt. Oder auch nicht sagt. Aha. Ah, hier ist was abgerissen. Drauf geschissen, hier wurde abgerissen. Gespeichert. So, da. Hier entlang. Was? Ja. Was war das? Kampftests, glaub ich. Nee. Hier. Kampftests. Denken Sie daran, dass heute die Tests mit scharfer Munition beginnen. Die Arena wird daher für Personal mit einer Sicherheitsstufe unter Level 2 gesperrt. Diejenigen von Ihnen, die in der Mittagspause die Arena-Monitore zum Fernsehen genutzt haben, können auf die Tagungsräume ausweichen. Aber bitte achten Sie darauf, dass Sie die Räume in geordnetem Zustand wieder verlassen, falls wir unangemeldeten Besuch bekommen. Boah. Hab ich schon erwähnt, dass der Gewaltgrad absolut herrlich ist? Bissel Muni. Geil. Hier ist nichts. Da können wir mal ein bisschen laufen. Mal, können wir hier rein? Herrlich. Mal schauen, was jetzt auf uns zukommt. Boah, die Waffe ist gut. Oh je. Also steht uns laut der letzten Aufnahme, die wir da gesehen haben, dieser letzten Info, steht uns ein kleiner Arena-Kampf bevor. Naja, mal schauen, mehr wie schief gehen kann er ja nicht. Komm, gehst du hier runter? Oh oh. Ich ahne Böses. Nun, Junge, hier ist Schutz für dich. Und ich werde dich kein Stück vermissen. Aber wo du gerade hier bist, zeig ich dir was. Ein Typ namens Harlan Wade hat diese Anlage entworfen. Er hatte die Idee mit den Replikas. Geklonte Soldatenpuppen, die auf telepathische Befehle von Psychokommandern reagieren. Völlig abgedreht. Diese Missgeburt sollte mal ein Commander werden. Das war mal ein normaler Kerl. So wie du und ich. Aber der Prozess, der einen brauchbaren Commander erzeugt, hat einen Preis. Mit dem richtigen Grad an Verstärkung kann dieses Ding Replikas steuern. Aber ihn kann bis jetzt noch niemand kontrollieren. Nicht sehr hilfreich bei militärischen Einsätzen. Aber genau das, was ich im Moment brauche. Wie wär's mit einer Vorführung? Oh je. Team 6 hat Aristid nicht weit von hier gesehen. Sie glauben, sie will zu den Laboren. Dann wollen wir sie begrüßen. Mendez, räum hier auf! Hier wird niemand mehr etwas ausbuddeln, das uns mit Projekt Origin oder Alma in Verbindung bringt. Verstanden? Überlassen Sie es mir, Sir. Wir sehen uns in der Hölle. Ja, gern. Besiegen Sie die Replikas. Ach du Scheiße. Oh, die Waffe is gut. Bist du deppert. Wo sind die nächsten? Oder war's das bereits? Ah, na, hier. Meldung. Mir geht's gut. Granate! Jetzt geht mir dann hier die Muni bald aus. Mal schauen, vielleicht finden wir irgendwo Ersatz. Negativ. In Deckung! Hab ihn! Jetzt. Na, ich weiß nicht, ich bin mit der ein bisschen flinker. Sturmgewehr, scheiß drauf. Dann machen wir die wieder. Was, achso, das ist eine andere. Sag, wie viele Waffen gibt's denn in diesem Spiel? Dort ist er! Gib uns! Ja! Na, die ist scheiße. Treffer! Boah, wie lang war ich schon in keinem Arena-Kampf mehr? Männer verletzt! Ich hab keine Muni mehr. Deckungsfeuer! Verstärkung her! Ja, die ist Rotz. Die Rotze. Ja, wurscht. Nehmen wir dich wieder. Hä? Ich würd Heilung benötigen. Dringendst. Ich glaub, wir sind durch. Suchen Sie einen Weg aus dem Replika-Trainingsgebiet. Gerne. Sturmgewehr. Wir suchen hier noch schnell alles ab. Und dann geht's gleich weiter. Okay. Oh je. Aber wo komm ich hier raus? Das versteh ich noch nicht ganz. Hier vielleicht? Hallo? Ah, warte mal. Hier ist doch gerade irgendwo. Lampe! Hey! Weißt, wenn die KI der Gegner nicht immer auf dieselbe Stelle laufen würd. Sehr gut. Sturmgewehr ist voll, bis oben voll. Schockgranate, die probieren wir gleich mal, wenn es sich ergibt. Ganz ehrlich gesagt, ich feier das Spiel. Mal gleich hier entlang, mal schauen. Hier ist alles gut und okay. Dann tut's im Rücken auch nicht weh. So, hier hinauf. Ich nehm mal an, hier kommen gleich wieder Gegner. Oder so. Und ja, ich spiel noch immer auf dem normalen Schwierigkeitsgrad. Aber wisst ihr, was ich jetzt machen werd? Wenn's das Spiel zulässt, werd ich jetzt mal ein bisschen das Tempo erhöhen. Damit wir hier ein bisschen weiterkommen. Shit. Ein Satz mit X, das war wohl nix. Ziel gesichtet. So ein rotzfrecher Bengel. Hier war doch noch einer von diesen Dorftrotteln. Toll. Na klar, wenn ich direkt reinlauf, gell, darf ich mich nicht wundern. Okay. Doch, doch. Immer wieder, mein Söhnchen. Voll geil, das Spiel. Voll geil. meine, ich bin zwar bei der Geschichte noch nicht ganz durchgestiegen, aber das wird sich auch noch klären. Irgendwann, irgendwie, irgendwo. Hier hinten. Ich glaube, dass mich einer von hier hinten erwischt hat. Na, schauen wir mal. Hier müsste ich rein. Ich bräuchte dieses Medikit. Bin ich von hier rauf? Ab und zu ist der Levelaufbau ein klein wenig schräg. Das hier? Ja, starten wir mal runter. Danke. Ach so, muss ich hier wieder hoch. Weil hier gibt's ja anscheinend nichts. Warte ein bisschen. Was ist das? Annäherungsmine, cool. Ah, hier geht's nicht weiter. Okay. Wenn ich jetzt nur wüsste. Der trippelt so lieb. Blab, blab, blab. So, jetzt muss ich mir den Weg weitersuchen. Nö. Nö.